base housing, U.S.-led coalition forces. Nearly 75 million Americans facing flash flood risk today. Millions in Syria and Iraq are facing water shortages as the region tonight marking 7 straight days of reported tornadoes decimating America's heartland. Kaum war Corona halbwegs vorbei, war Russland mitten in Europa ein unerbittlicher Krieg. Good morning. Freut mich, dass ihr hier sind. Diese Woche fuhr ich einen Tag längs den Weg und dann fallen da 5 Leute Wutter an den Windschild an. Ich bin sehr dankbar, wenn es heute lang nicht so sehr regnet. Aber das ist eigentlich ein bisschen alle über dem, nicht? Und bei uns hat es like 2 Tiendel, vielleicht habe ich ein bisschen alle, aber das ändert die Luft. Und nicht bloß die Luft, aber das ändert uns selbst. Es leicht ist, nicht mehr so heiß, sondern Dinge dort. Wir sind in Openboarunk. Wir wollen noch ein Stutz gesehen. Die wollen vielleicht noch einmal Geburtstag haben, bevor wir dort sind. Aber das ist wenn ich in der Welt anchecke, von der dann ist es Zeit. Muss von der Thema reden. Man wird verschiedene Ideen haben und nicht alle Menschen stimmen mit was ich sage. Kein immer was ich sage, dass die können dort leben, was die wollen, solange sie das klar haben, dass sie reich. Aber das ist vielleicht Spaß. Aber weißt du, das sind dann, wenn wir im Bett verschieden denken, einmal über some Dinge, würde was passieren, also was. Aber in Openboarunk, das ist die Openboarung von Jesus Christus. Und dort wollen wir selber denken, von der war ich ein bisschen da, wir wollen eine Kirche von der, und das ist sehr, sehr wichtig, dass wir Jesus kennen. Gerade und wie lange wir hier noch sind, oder wenn Jesus zurückkommt, aber wir müssen Jesus kennen. So, ich würde mit Luther davon reden, aber das ist die Openbarung von Jesus. Es ist nicht bloß eine Openbarung von alle hundert Tieren und Krieg und weiß nicht, was alles passiert. Das ist die Openbarung von Jesus Christus. Und da wollen wir im Denken. In Kapitel 1, da beschreibt Johannes Jesus. Er sagt Jesus, so ist er in seine Gottheit ist. So ist er in seine himmlische Kleidung ist. Und wir wollen dort nicht übergehen, aber ihr könnt dort lesen. Und noch einmal war er sagen, Dankeschön für Ihre Bibel mitbringen. Wenn ihr für jeden habt, dann fährt ihr die Fuß hoch. Ja, das ist kidding. No, aber wir wollen ein bisschen ans Anwenden, dass wir uns die Bibel mitbringen. Noch ein Ding, was Johannes so beschreibt, ist, dass Jesus ist manche geworden. Und weißt du, er sagt, Gott sagt, Jesus sagte, Johannes, du sollst schreiben, was du sein hast. Und dort wir Jesus in Kapitel 1, der erklärt, dass wir Johannes sein Leben mit Jesus tun. Aber besonders Kapitel 1, er hat Jesus gesehen in seine Gottheit und er soll dort schreiben, er das. Und dann sagt Jesus, er soll dort schreiben, was er nu ist. Und das ist die Kirchenzeit. Und so das ist, wo wir von der sind. Das ist das wichtigste Part von Apostel oder von Openboarunk. Die Kapitel 2 und 3 ist der ganz wichtigste Part von dem ganzen Brief. Na, ich weiß, wie gleichen, auf Englisch sagt, you like action movies, nicht? Like, die gleichen Movies checken, wo das alle Hunderte an und Dinge deveren ab und verschiedene Dinge. Ich weiß nicht, was die so eine Movies gleichen. Aber so Menschen tun. Und so wie gleich in Openboarunk, die Lüde Dinge, wie gleich in die Tieren, wie gleich in der Saß. Aber wir grülen uns dafür. Aber in jeder Fall vertiefen wir uns mit dort Port von Openboarunk. Aber Kapitel 2 und 3 ist weit weg. Weißt du, wen? Wenn was du das nu, was du das in Kapitel 2 und 3 bestimmt, wo du bist, wenn er reinkommt.
Und das ist das wichtig ist, dass wir nu horchen. Er sagt immer wieder in jeder Brief, wo wir sein, er sagt, wenn du eine Uhr hast, oder Uhren hast, und die haben meist alle Uhren, dann horch, was der Jesus sagt zu den Kirchen. Und so das ist wichtig. Und so Jesus ist manche Kirchen, und er hält die Kirchenlehrer, oder die Engel, er hält in seine Hände, in seine Dinge steht. Nou, dit is een eeuwig blik, dit is 7 Kirchen. Ik wil je zeggen, wenn jullie interessiert sind für das, wie die können dort haben, laat mich weten, die können ein Papier haben, oder wir schicken ihnen das. Aber so, das sind 7 Kirchen, und das sind 7 Dinge in die 7 Kirchen. Und wenn du dort einmal in den Kopf hast, dann hast du ein ganzes Bild von was hier angeht in diese Kirchen. Und so da, wir haben Ephesus, vielleicht mal checken wir noch Ephesus. In Ephesus, wie eine gute Kirche, sie hatten die rechte Linie, sie schafften sie ja. Aber sie hatten ihre erste Life verloren. Und dann sagt Jesus, wenn ihr nicht vor dem Bus seid, dann wollt ihr nicht ausspielen, aus meinem Müll. Dann kommt das vielleicht ein bisschen streng für, wenn eine gute Kirche, eine gute Vision hat und viel Volunteers, viel mithelfen, und dann, bloß wenn sie erste Life haben verloren, wollt ihr nicht ausspielen? Aber ich rede davon, dass wir dann checken, dass wenn die Eiche so steht, dann ist die Eiche ganz zwei. Wenn man durch einen eigen Partner das Wort Leiber hast, als die eigen Partner, dann ist die Eiche durch. Und so das, was wir hier haben. Von der war ein bisschen nach Smierna checken. Aber weißt du, das sind 7 Dinge. Du hast einmal und den Engel von der Gemeinde, dann hast du den Namen genannt. Das ist eigentlich, wenn jeder Brief ist, dann hast du das sagt da, und dann hast du eine Beschreibung von Jesus. Und so das fing, wenn jeder Kirche verschiedene Dinge, ich kann ihn nur lesen. Und dann sagt er, ich kann. Und da war von dir auch was sein, ich kann. Und so, er kann Dinge. Bitte hier. Und weißt du, wenn er sagt, er kann, dann nannte er gute Dinge ab von der Kirche. Like Ephesus sagt, die Worte in der Arbeit, Geduld und die Holz dort bei sind, die falsche Apostel und so Dinge dort. So dort, was er kann. Von der wird er sein, die Worte, die in der Trieb sollen arbeiten. Er kann die, aber dann sagen wir, aber hier. Und dann ist nicht ein gutes Ding in der Kirche. Und so das ist ein bisschen, das ist trubelig, wenn ich an denke, und dass das bei einmal anders die Zeit ist von der. Und so dann ist eine Vermutung. Like dat boek zei, bitte in deze kerk en in Philadelphia, du hast nichts Negatives genannt von der Kirche. Du hast keine Ermahnung, dass die sollen Buße tun über diese Dinge. Und dann haben wir Ruth. Dann ist Ruth, like, do that. Und so das auch war in jeder Kirche some Ruth. Und dann, wer überwindet. Und dann ist ein Preis gesagt, oder eine Krone, oder eine Belohnung, für wer was überwinden, wer festhält bei dem einen. Und dann in jeder Kirche werden urhaft zu hören, was der Jesus sagt zu den Gemeinden. Und so das Wort, das Plural nennen wir das, oder das Mehrzahl. Und da werden bleiben viele, dass diese 7 Kirchen, das Bild hier, dort auf Feueranwandlungen. Einmal ist eine Anwandlung für diese Kirchen. Da wären 7 Kirchen, da wären einfach lokale Gemeinden in der Provinz von Asien. Und so da wären 7 Kirchen. In Johannes Schrift nur die 7 Kirchen, die hatten dann diese Probleme. Und dann ist hier eine Anwandlung für mich und die persönlich, oder für jeder Christ persönlich. Wenn die Kirche ist abgemerkt von Menschen. Und wie kann nicht das Gebiet sein, oh, weil das Gebiet ist tot, wenn das ist. Aber ich und du sind die Kirche. Und so das ist eine persönliche Anwendung von diesen Dingen. Und wenn wir nicht bloß so denken, okay, das ist vielleicht für Jahre geschrieben. Aber dann ist eine Anwendung, dass das repräsentiert die ganze Kirchengeschichte. Und diese Probleme sind immer Part von der Kirche. Du hast immer eine Kirche, wo du gute Worte hat und viele Arbeit, aber die hat keine Leute. Das handelt sich alle bloß Krieg, das rechte Programm haben oder so. Und so, da sind verschiedene Dinge, aber diese Probleme und die guten Dinge in der Kirche und die Probleme hier, die sind immer durchgewachsen in der ganzen Kirchengeschichte. Und dann ist noch eine Anwendung, und das ist ein bisschen eine Anwendung, die nicht alle Menschen annehmen.
Aber da ist das jeder Tjoik repräsentiert eine Zeit von Tjoikengeschichte. Zum Beispiel Ephesus, dort wird die Tjoik kurz nur der Apostel. Wir können sagen, die erste Generation Christen. Und so der Apostel Johannes lebt noch, aber die wären alle tot. Und die Tjoik, die strengen sich sehr an, zum der rechte Lie haben. Und sie haben alle Meetings, zum sein mit Jesus, dass er wirklich Gott sein, wirklich Mensch. Und all die Dinge werden durchgekämpft, durch diese Zeit. Und aber in den Kampf verloren sie ihr Leben. Und so sie schaffen, sie hatten ein rechtes Leben, sie hatten ganz vergessen, wo wären wir das dann? Von der war, und das wird der Verfall der Kirche, so da wollen wir alle von reden. Aber jeder ein von diesen, das will ich erst sehen, wenn das unsere Zeit meint, dann haben wir große Trouble. Und so da wollen wir von reden, wenn wir spät durch sind. So, ich will das lesen, das Brief von Smierna. Das sagt es dort. Und an den Engel von der Gemeinde in Smierna schrieb, dit sagt die erste und der letzte, die wat wir en das levendig. Die wat dood wir en das levendig. Ich kann deine Worten in Trübsal, in Armut, aber du bist reich. Und ich kann die Gotteslästerung von die wat sagen, sie sind Juden und sind es nicht, aber sind die Synagoge vom Satan. Verschscheint von den Dingen, die du lieben wirst. Check. Die Diebel wird etliche von Juden im Gefängnis schmieden, dort die versucht wurden und die waren Trübsal haben, tiendel. Sie trüb dem Tod, und ich will die Lebenskroon geben. Wer ein Ohrhaft lot am Hören, was der Jesus sagt zu den Gemeinden. Wer überwindet, wird nicht beschädigt von den zweiten Tod. Smierna, dort wie eine Hofenstadt, hier eine Zeit. Und das ist der Lohnkort von der Römischen Reich. Rom ist hier, Jerusalem ist hier unten. Und so hier sind die 7 Kirchen. Mal wird Ephesus ist hier und nu Smierna. Und so Smierna, von der aus ist Izmir. Die Stadt existiert von der noch. Ephesus steht nicht mehr. Ephesus sind bloß noch Ole Steine. Aber Smierna oder Izmir, die existiert von der aus. Dann haben wir eine sehr welche Hofenstadt von dieser ganzen Gegend. Und was hier gehen wir durch. Mir ist das immer interessant, dass, und ich war nächstes noch ein bisschen von der Rede, aber mir ist das interessant, dass wir als Mennoniten, wir haben einmal mit so einem Glauben gehabt, dass wir mussten irgendwo weit wegtreten von der Welt. Irgendwo hängen dabei, irgendwo in der Wüste nennen, irgendwo im Wald nennen. Statt sie drei hier von einer Kolonie, was unsere Deutsche irgendwo gekauft haben, das ist ein Dach, bloß auf dem Boot, auf dem Riff, da liegt nur der hingerste Eich. Wo die Welt niemals wird durchfahren. Weißt du, was die Christen deuten von Anfang? Immer nur der Staat. Paulus ging immer nur der Staat. Paulus ging immer nur ein Mark in der Stadt, wo die meisten Menschen wären. Und nicht bloß dort, aber die Kirchen werden gegrenzt auf eine Kriegslinie sozusagen. Und so hier wäre welche Kriegslinie hier steht von dieser Welt, von hier oben aus Europa und dann aus Asien dort und in Afrika hier unten. So das wie in der Kriegslinie sozusagen und da sind das die Kirchen. Und weißt du, wo in Kriegslinie? Wenn dann kostet das Evangelium, wo sich verbreiten, alle Richtungen haben. Und das wird sie deuten. Und eine Ursache, wo wir nicht mehr Kirchen gründen, und besonders hier in Mexiko ist, wenn wir verstärken uns für die Welt. Aber das wird dann anders und so, aber das brachte auch some Probleme mit sich. Aber allemal diese Stadt, dort wir da eine Hofenstadt, ich habe viel Städte, aber ein bisschen sind es New York oder LA, oder so eine Stadt. Und so, ich habe viel Städte und von der ersten Tag noch haben wir. Das wird eine Stadt, wo du sagst, das wird ein Englisch sagen wir, was ein Center, das wird die Grund sozusagen von heidnischer Jetzenanbetung in der Gegend. Besonders Kaiseranbetung. Na, wir sind unzufrieden, wir haben so eine Regierung einmal, aber weißt du, wir sind noch niemals in so einer Zeit gewesen, wo wir uns knien sollen für Amlo oder für unsere Regierung.
und wir sollen ein Opfer bringen zu denen. Aber das ist, wo diese Christen wären. Und so der Kaiser-Anbetung, dort wie ein großes Ding. Und so was sie hier in Smierna deuten, sie hatten da eine Gestalt von den Kaiser, wir haben das dann und dann mussten sie ein Kleinbett, Incense nahmen wir dort, ein bisschen scheinreckendes Pulver. Die haben einmal stärker vielleicht, was die regnen in ihren Heim. So mussten sie nehmen und dann mussten sie dort am Altar abschmieden, wo dort 4 brennt. Und dann mussten sie sagen, dass der Kaiser ist Herr. Und wenn du dort deutst, dann kriegst du ein Kredenzial sozusagen, oder du kriegst ein bisschen Papier, was beweist, dass du wirst ein treuer Citizen unserer römischen Regierung. Aber für die Christen wird ein großes Problem, wenn sie dort deuten, dass wir jetzt eine Anbetung, dass wir ein Mensch Anbetung. Und so da braucht something mit sich, was wir hier message worden sein in der Kirche. Aber das wäre so, was jeder Christ einmal das Jahr muss tun, und dann kriegst du wieder ein frisches Kortje. Denkt ihr noch von Covid? Nu war ich ganz alle ein bisschen dicht bekrüpen. Als Covid war, habe ich viel an das gedacht. Because some von uns wären tauweilig, zum die Vaccine nehmen. Und some von uns wären tauweilig, zum das Papierchen kaufen. Und ich habe vielmal gedacht, wenn wir ever in so eine Zeit ankommen, wo wir die Regierung anbeten sollen, weißt du, was wir wollen tun? Wir wollen uns das kaufen, das Papier. Na, I'm sorry, wenn ich mit dich bin, aber das ist bloß Krieg, wo wir sind. Und so, ich glaube, Gott sagt zu uns, ob du Buße. Über diese Dinge. Und ich rede von Covid und wir können uns streiten, aber wir alle bleiben sind und gesagt über dort und da werden wir gleich. Aber alles, was ich da ist, dass wir haben alle ein klein bisschen Geschmack von was es meint, dass von einer Regierung ein kleines Papierchen kriegen, dann dass die gewisse Dinge kosten. Und so sei wir da und sie deuten nicht, dass ihr Verfolgung, dass ihr verschiedene Dinge. So ich sage, ein Engel von der Gemeinde in Smierna schrieb, das war das Engel, er sagt, dass das nicht ganz klar, also wirklich ein Engel meint, dass der Lehrer in jedem Fall mit wenig klar holen, das ist, dass die Kirche kriegt den Brief. Der Brief halt nicht, wenn der irgendwo bei einem Engel ist in der Luft. So die Kirche kriegt den Brief. Und wenn du in den Brief beschrift Dinge von dem, was sie sollen tun, was sie nicht sollen tun, in so eine Dinge. Dann sagt er, das sagt der Erste, der Letzte, der wird tot wie und ist lebendig. Und so Jesus Christus ist von Anfang bis Ende. Jesus ist der A und Z. Heißt der Anfang und das Ende, heißt der Schöpfer von Himmel und Erde, er unterhält alles. Er kommt träge, was sein Königreich absagen. Jesus Christus, der ist der Erste und der Letzte, heißt alles dort waschen. Wenn die Jesus verlieren, das heißt alles verloren. Das ist der Thema. Und so, das ist das, was dort wir in das Leben nicht. Und das ist uns bekannt, dass wenn wir die Auferstehung verlieren, dann haben wir uns Glauben verloren. Und so Jesus ist von Tod abgestanden. Und so ich sage, ich bin tot, aber ich lebe nicht. Und so das ist passend für das Kirche. Von Paul sagen, wenn Jesus Christus ist der Erste und der Letzte, und so dort nicht mein Name auf sei, mit dem Bett Incense nehmen, ab den Altar von den Heiden ab, und sagen, dass Kaiser ist Herr. Wenn ich sie der Herr von Anfang bis Ende. Und wenn sie ihn tot merken, dann denkt er an, dass ich wieder tot und ich sie von tot abgestunden. Die sind tot, die wollen sie tot merken, aber die wollen von tot abstunden. Und so die Beschreibung von Jesus, dem Meintwort für das Kirche. Er sagt wieder, ich kann. Und das fängt wir in jeder ein von diesen Briefen. Ich kann. Weißt du Gott? Gott kennt die. Er weiß, wer du bist. Er weiß, wo du denkst, wen du Dinge das. Er weiß das Gute und das Schlechte von mir und von dir. Und das halt nicht für sich und was für Gott zu verstehen, wenn er kennt die, wer du bist. Er kann deine Worte, sagt er, in Trübsal und Armut.
aber du bist zurück. Na, das ist ein interessantes Ding, das sei wir in große Oberdeck wollen hier ein paar wiesen von dort, aber Gott sagt, aber du bist zurück. Was bei Gott Armut und Reichtum ist, ist das Wort, was bei uns ist. Das sind zwei Wörter. Penia, das meint von der Hand und Müll. Das ist viele Menschen von der Leben hier in uns Gegend. Ich kann arbeiten und ich schaffe, ich kann eten und mich umtragen, aber das ist alles. Die Menschen sagen, die leben von der Hand und Müll. Die haben niemals was extra. Wenn ein klein bisschen was abkommt, dann muss wir halb von besiegt. Das ist was das ist. Und dann Ptolcheia prache arm. Das ist ein Mensch, der nichts hat. Der hat nicht mal eten. Der hat nicht eine Arbeit. Der hat nichts. Das ist das Wort, was hier gebraucht wird. Das ist Zeug wie arm. Weißt du, wo wir sind? Weißt du, wo wir in der arm sind? Er eine Ursache, wo wir sind? Tim Business doen in de hedenwelt. Tim eine Arbeit haben in der Hedenwelt. Musst du ein bisschen Inzenz nehmen, dort ab mal Toren ab und sein Kaiser als Herr. Und wenn du dort nicht deutsch, verlierst du alles. Wenn du dort nicht deutsch, verlierst du deine Arbeit, dein Business, wie man das verstehen, dass die ganze heidnische Welt dreht sich um ihre Jetta. Weißt du, was wir von dir haben? Wenn du nicht warst, bei uns zeigt den ältesten Messkrieg anbeten, du warst nicht du, Thyssen, du warst einmal Herr Jesus angenommen, du warst einmal das, was wir wollen, die ausschließen. Und dann kannst du nicht Business tun, du kannst rennen, und wenn du ein Business hast, was keine Scheiben kommen, und wenn du nicht ein Business hast, kannst du noch nicht Scheiben. Sei bekommt man das? Das ist, was diese Christen wären. Viele von unseren Mennoniten sind aber Salz gestellt. Das ist 90 von dem ein bisschen anders. Aber das ist das Salzige Ding. So ich sage, ich kann die Worte, und dann sagt er, ich kann die Gotteslästerung von euch, was sagen, sie sind Juden und sind es nicht, aber sind die Synagoge vom Satan. Wow. Gott wehrt sich nicht, zum something dämonisch nahen. Na, weet je, hier weer in Juden. Und so sei da in der Kirche, tausend so solche Sekunden sind Geschichten, die kann ich teachen, mir vertalen, aber da wie einmal zum Beispiel Polycarp, dort wie ein von Johannes seine Jünger, den wird totgemerkt in dieser Stadt, den wird lebendig verbrannt. Und die Juden, dort wie ein Sabbat, die Juden sollen gleich schaffen und Sabbat, und dort wie streng gesagt, aber das ist eine Geschichte von den Juden, sie schafften mit seinem Halbtag zu kriegen, um den verbrennen. Und das ist ein bisschen die Idee von, wo die Juden schafften hier. Na, wie weit in der Verfolgung von Anfang, der wie jüdisch. Über den redet nur der Heiden. Johannes 8, Vers 44. Jesus redet zu den jüdischen Lehrern. Und dann sagt er, die sind von dem Vater, hier ist nicht so schlecht, die sind von dem Vater, sagt er, dem Diebel. Und nur jüden Vater sind los, weil die tun. Und Jesus, die jüdischen Lehrer, sagt, die sind den Diebel, sie nicht Kinder. Na, sie werden die Gott sein Volk, und sie wollen Jesus tot merken, wenn heute das Laster und all so eine Dinge steht. Und so, und dann sagt er hier, noch der Vers ja noch mit wieder, aber die Idee ist, dass Jesus wir nicht Angst, zum Wort dämonisch nahen. Wir merken zwei Fehler, wenn es kämpft mit dem Diebel. Eins ist, dass wir unter jeder Stuhl bei sich sein. Jeder Problem, was wir haben, jede Krankheit, was es ja, oh, der Diebel, der war, der Diebel, der Diebel, ja. Wir geben dem Diebel viel zu viel Kraft, so viel Kraft hat er gleich. Das ist ein Problem. Das andere Problem ist, dass wir den ganzen Zeit, wir haben keine Idee von, dass der Diebel hängt Trouble ist. Der Diebel ist hängt Verfolgung. Diese Juden werden hier verfolgt, diese Christen werden verfolgt, durch wie der Feind hängen. Jesus vertelt einen Tag ein Gleichnis. Und er sagt, dass wir ein Land einnehmen,
die das gouden zout strijden op zijn stab. En dan daarna komt de duivel en zet aankruid. Die zijn alle bekend met die geschichte. Dat is wat van aanvang passiert in de kerk. En ik wil je 3 spekkenbessen wijzen, wat van dan bad van deel. En dan hebben we in de kerk gedreid gaan. De noemen zijn aan iemand een beetje anders, maar de beide juiste door de heen zijn hebben de zelfs. Dat eerste is gesetzlichkeit, op Engels zeggen we legalism. Weet je wat dit een probleem is? Wenn dat Christus zijn voortdurend werk vernichten of verstrijden. Dat is wat erg is met gesetzlichkeit. Dat is geen trouble, wanneer du was Schlobachsen aanhalen. Ik hou eenmaal. Mensen lachen me uit, daar word je nog een dag man van het. Maar weet je, dat heeft niet te doen met wat du in de haar hast. Dat heeft niet te doen met wat du aan hast. Eén zo'n dingen. Aber wenn immer wir wat in ons leven nemen, wat Jezus zijn voortdurend erlösungswerk verstreden hat. Dat is gesetzlichkeit. En weet je, dat komt eenmaal aangetrokken als Kleidier, als Haare, wat immer wir alle hat an uns met een eten. Aber eenmaal komt dit ook met jesselje kleider aangetrokken. De duivel komt eenmaal als een engel van licht, zegt het in de schrift. En zo dat komt eenmaal zo staat. Maar de idee is dat Christus zijn voortdurend werk wordt vernicht. Want dat is wat we doen, dan zijn we hier. En dat komen we niet kijken. En dat is wat de Juden deden. Ze zeiden, je mag nach de besnijding gaan, je mag nach Moses in Gesetz nog volgen. Al zo'n dingen staat. Komen ze allemaal heen aan. Dat is, wanneer ze Paulus heen aanreisden en brachten allemaal al deze dingen. Dit deed die kerk vernichten. Voor 1500 jaar. Gesetzlichkeit. De tweede wie Gnosticismus, Gnosticism. En dit is een slang met vele chapen, ik wil niet tijd nemen van alle erklären, maar Christus in de mensheid verstreden. En zodat je ook in de kerk neemt. Dat Jezus wie nicht wirklich ein Mensch. Jesus, weet je, dat wir nicht wirklich Jesus, Gott sehen, wat aan Kreuz starb. Dat wir bloß een andere Mensch wat het zo leid, alle handen leren, has hij gehad. En zo zijn immer waren leren wat Jezus in de mensheid verstreden. Johannes zegt, krijg aan dit gedacht, hij zegt, wanneer een Jesus wat Jezus in de mensheid niet leren, dat is een falsche Jezus. En het andere is Keizeranbetung. Het is Caesar worship. Maar het probleem hier is dat Christus zijn Godheid verstreden. En zo dit hebben we zeer van deel in de wereld. En zo Jehovah Zeugen gaan rum en leren dat Jezus is plus de engel Gabriel. En die komen naar jullie deren en die worden hierheen van Jezus, maar denkt er allemaal aan dat is een andere Jezus. En de moslims komen en zeggen, weet je, wie aan Jezus aangetuigd van Mohammed. En zo kan ik in een lange strijd van falsche leren, wordt immer dit vernichten. Dat Jezus is niet werkelijk God. En dat is ween dit. Dat Jezus zegt, ik ben de eerste en de laatste. Ik ben dood en ik ben levendig. En in jeder kerk, waar we een beschrijving vinden van Jezus, ween dat is een openbaring van Jezus. Dat moet we zeer klaar houden. Een openbaring van Jezus, wat jij dit gaat, wenn dit kerken vernichten. En dat deed ook van jou. Einmal zijn we gesetzlich, dat we dan Jezus in voortdurend erlösungswerk vernichten. Einmal dat we Jezus in de mensheid vernichten. Einmal Jezus in de Godheid. Maar deze 3 Becher, die hebben immer gedraaid in de kerk. Hij zegt weer, vergt geen van de dingen wat de lieden was. Dit is mir interessant. Hij zegt niet, vergt die niet voor dat wat de Fleisch wordt komen. Dat is wel wie van der reden. Boah, ik wonder, waar we nog mal vervolging leiden oder nicht. Aber wat wordt onze regering nog mal alle van ons verlangen? Dat is niet wat God heeft. Jezus zegt, dit is wat er wordt passieren. Die worden leiden. Die wat worden doodgemerkt. En zij zegt, vergt keine van de dingen. Ons thema dit jaar is vergt die niet. Einmal, wenn wir some Dinge sein in unserer Welt, dann vergt wir uns. Wir wundern, wo wir das haben. Was wird passieren? Vergt die nicht. Weet je wat wenig? Wenn ich weer dood en ik lebe.
Kennst du Jesus? Kennst du den, was du von Anfang bei eingehst? Kennst du den, was dort wir in das Leben nicht? Und dann frage ich dich noch. Hij zegt weer, check, de dievel wordt adelige van je in Gefängnis schmieden, dat je verzocht worden en je worden Triebsoll haben, 10 Jahre. Nou, dat is een interessante ding, dus ook waren een beetje verschillende ideeën even. Aber diese 10 Jahre, da wordt einmal gebruikt in der Schrift als eine korte Zeit. Aber eine Uitleiding ist, dass man wie in Kirchengeschichte studieren, besonders in diese ersten 300 Jahren, dann wären dort 10 Verfolgungen von der römischen Regierung uit. Ich werde nu nicht Zeit nehmen, das alle erklären, aber wenn ihr in die Kirchengeschichte Klasse sind, ihr wisst, was ich hier theoretisch wäre, dass wir von der Zeit reden. Aber das sind 10 Verfolgungen, was ungefähr 250 Jahre. Ganz bei der Kaiser Konstantin bei einmal das Christentum annehmen, so wie dass die Christen nicht mehr verfolgt wurden. So vielerlei dazu steht, wenn das die Kirche, das ist die verfolgte Kirche. Und so sie sagen, das ist die Kirche von diesen 300 Jahren. Und so Jesus, die Christen, die werden verfolgt. Und so heißt es, fürchte nicht, für was da wird passieren. Aber da kann auch sein, dass hier in Smierna, dass du wie eine Karte Verfolgung. Das heißt, sie drüber im Tod und ich wollte die Lebenskrone geben. Na, kann ich Titel, diese Farsen alle wissen, aber das sind, wenn es 5 Kronen abgenannt, das ist eine Lebenskrone, das ist eine Gerechtigkeitskrone, das ist eine Ehrenkrone, eine unvergängliche Krone, eine Friedenskrone. Und so das sind Kronen, wo die Bibel von redet. Na, wo wir 5 Kronen haben, oder eine Krone mit Stierenstein oder Steine, I don't know. Und das ist genannt. Aber jeder ein von diesen Kronen hat zu tun mit Holdfast. Weißt du, was du festhältst? Die wird von Anfang bei eines, die wird tot wir und das Leben nicht. Den, was Johannes in Kapitel 1 sagt, Jesus Christus, den halten wir fast. Oder sind viele Dinge in uns Leben, die können wir loslassen, da wird uns nicht so oder so viel bothern. Aber wenn wir Jesus Christus, und da kann ich nicht Titel und Wiesen die Fargen, aber wenn wir Jesus Christus haben, wir glauben an ihm, Johannes sagt, der, was an Jesus glaubt, überwindet die Welt. Der, was in uns wohnt, ist gratis, der, was in der Welt ist. So eine Dinge lehrt die Schrift uns. Er sagt, wir ein Urhaft, laut ihm hier, was Jesus sagt, zu den Gemeinden. Und das, was ich kann, soll ihr verstehen, aber morgen, wenn ihr das lesen, dass wenn immer, das handelt sich um eine Kirche, eine lokale Kirche, das handelt sich um Smierna, aber wenn es bei diesem Satz kommt, dann ist es immer mehr Zahl. Und das wohin wir glauben, dass diese Brief, dass diese Kirchen, die repräsentieren mehr als bloß eine Kirche. Und so diese Probleme, die sind in alle Kirchen. Diese Kirche hat keine Probleme. Er sagt, wer überwindet, wird nicht beschädigt von dem zweiten Tod. Na, der zweite Tod, das ist bloß einfach die Verlorenheit. Ich kann Titel in die Fargen wiesen, aber der zweite Tod, dort ist, der wird zu Gott gelassen, wird der Tod, der zweite Tod in der Halle geschmissen. Und das ist bloß einfach die Verlorenheit sozusagen. Ein Schreiber sagt, dass wenn du bloß einmal geboren bist, dann wirst du zweimal sterben. Einmal stirbt dein Körper und das nächste Mal stirbt deine Ewigkeit sozusagen in deine Seele. Wenn du zweimal geboren bist, wirst du bloß einmal sterben. Und so wie man wahre geboren ist, wie man Jesus Christus kennt. Und so die Frau ist kennst du Jesus. Halt fast an Jesus. Wer da überwinden, da meine ich auch nicht mich schrecklich anstrengen, und ich so und so viele gute Dinge tun und so viel kalte Wutter gegeben haben und Kranke besiegen. Das sind alles gute Dinge. Aber weißt du, was das überwinden meint? Festhalten an Jesus. Das wohin in jeder Kirche ist eine Beschreibung von denen, wo wir festhalten. Und in dieser Kirche wird der Wort von Anfang an eines, der wird tot wir und das Leben nicht. Und so die Frau ist kennt Jesus.
Diese Kirche hat keine Verdammung. Na, das meint nicht unbedingt, dass dort keine Dinge wären in die Kirchen, was nicht arg wären oder so. Aber das ist interessant, dass diese Kirche wird unter Verfolgung wird. Da lag Jesus keine, sozusagen, Last op anderen, dit moet je ändern, dat moet je ändern. Hij sagt bloß, halt fast an Jesus. Wenn die waren Verfolgung liegen, irgendwas waren dort gemerkt. Und da sind Geschichten von Menschen, die hier waren, lebendig verbrannt, lebendig in der Twee gesagt. Ich meine, das sind graselige Geschichten, von wo sie Christen haben verfolgt. Wie kann nicht mal von Trouble, wann es Verfolgung kommt. Aber ich will uns Mut merken als lebensfeste Kirche, und die von uns, die mich von dir hören, halt fast an Jesus, kriegen dann, was passiert. Wenn wir Jesus verlieren, haben wir alles verloren. Er ist von Anfang bis Ende, er wird tot, er ist lebendig, er kämpft weiter, und wir waren schließlich bei der gekommen, wo Jesus mit einem wittet Pier trägt, und alle Heilige kommen am Hänger an. Und dann sagte sie ihn Königreich schließlich ab. Du will ich sagen, Amen. Halt fast an Jesus. Für jeden von Geld, für jeden von, ich meine nicht, dass die nicht mehr schaffen sollen, aber wenn wir nicht Geld ans Gott merken, ans Business ans Gott, oder unsere Möglichkeit ans Gott, aber wenn wir festhalten an Jesus. Amen. Himmlischer Vater, Dankeschön für dein Wort. Dankeschön für diese Kirche in Smierna. Sie werden unter Verfolgung, sie werden arm, aber du sagst, sie werden reich. Sie halten fast an Jesus, sie halten das wahrhaftig. Und da danken wir dir für eine Frau, Herr, dass du uns was Kraft geben. Dass wir nicht wollen taub kloppen, wenn er einmal drauf ankommt. Und dass wir wollen Jesus fast und keine Worte verlieren. Dankeschön, dass du was sagen. In Jesus' Namen.